Es ist nur ein Wort. Ein Wort, das für Leid, Macht und Kontrolle über Frauen steht. Das Jungfernhäutchen. Ein anatomischer Mythos, der bis heute in unserem Verständnis von weiblicher Sexualität tief verankert ist. Dabei steht er vor allem für eines. Für Macht. Und nicht die der Frauen. Und doch halten wir an diesem Mythos fest.